passend zu den neuen fellfarben gibt es einen neuen star coins gutschein code für euch und mit diesen star coins gutschein code bekommt ihr wieder 15 star coins on top und wie gesagt passend zu den neuen fellfarben heißt der gutschein code closer to the horse wieder mal ein richtig schöner langer code von starstable und wie immer unbedingt schnell sein und den gutschein code einlösen damit ihr ihn nicht verpasst und ihn nicht verpasst bevor er schon wieder abgelaufen ist denn diese gutschein codes sind zumindest laut der aussage von starstable nie sehr lange gültig immer so einen bis zwei tage vielleicht also unbedingt eingeben closer to the horse und dann wieder 15 star coins on top und ich hoffe dass ihr euch dann damit vielleicht sogar das eine oder andere von den neuen pferden von den neuen fellfarben der mustangs oder auch des quarter horses vielleicht sogar holen könnt des paint horses schatz mir in die kommentare wenn ihr euch damit ein pferd holt ich sage danke fürs zuschauen und bis heute abend wenn ihr bock habt wenn ihr dabei sein möchte natürlich auch bei unserem wenn ihr mich fangt muss ich das neue pferd kaufen würde mich freuen wenn ihr dabei seid bis dann ciao ciao